Ist da jemand? Ich wusste es. Wieso de Feuermagier? Bep mit de Schlungen. Mit vereinten Kräften. Oder nix. Scheiße. Pass auf, jetzt mach ich. Oh. Is gut angekommen. Und gefällt euch? Der macht Schaden. Also mir darf des wohl sei. Die Gegner alle so überpowered. Baby, ich bin fort. Verdammt! Geht nach hinten los. Ihr habt gewonnen. Ich ergebe mich. Mehr habt ihr nicht drauf? Ich werde euch brennen sehen. Die dumme Sau hat einen Schutzzauber, schön. Ist das alles, was... Meine Ausdauer, Wundi. Wobei, Magic brauch ich. Wir brauchen mehr Magic. Genug, genug! Jetzt is genug. Oida. Aber Aus eurem Fell mache ich mir einen schönen Teppich, Kätzchen. Himmelsdrache. Da is noch so ein lästiger Bruder. Gut, Gerd, wir haben's. Auch wenn ich ein bissel benommen bin, oh Gott. Aber gleich speichern. Oh, lieber Gott. Die haben's aber in sich gehabt, die zwei Zauberer. War das der gleiche? Na, da liegt er. War der andere Hamperer. Da is auch noch e Kling. Der Zufallsfehler. Ich hab lauter Zufallstode. Pass auf, wo is denn Sam? Die Pfeife, da is eine Falle. Gut gehört, dass ich nicht dran bin. Ich bin schon dran. Eismagier, bleib liggen. Die dumme Sau. Ha, hab euch. Wer? Ihr wagt es, gegen Dunmer zu kämpfen? Moment, wir beschwören. Mein Feuer-Atronach, jawohl. Wohl, das war erledigt. Ich sag mal, die Investition hat sich gelohnt. Die Zauberbücher. Hab ich gespeichert? Wird schon gehen. Ja, pass auf, Peter Blöppmann da unten. Schrein von Dibella. Naris. Mir wurscht. Bitte, wie sie da aufgestiegen sind. Das war der Naris. Aha, zum da gehabt. Die Folterkammer. Verstehe. Haben die Leichen gegrillt drinnen. Pass auf, mein Aufstieg. Investieren wir den mal in Ausdauer. Die geht bei meistens aus. Passt genau. Wenn ich ausschließlich leichte Rüstung trag. Das ist die Frage. Schwere Rüstung. Scheiße, geht schon los. Nimm die da. Dann hab ich einen Rüstungsbonus von 25 %. Immerhin. Was? Scheiße, bin ich da wieder. Den Sam hab ich nicht gefunden, die dumme Sau. Suche Sam und den Stab. Aber wo? Keen Problem, wo das sein soll. Jetzt haben wir zwar die ganzen Magier verdroschen, aber den Sam hab ich trotzdem nicht gefunden. Da war ich schon rum. Bei der, da war ich drin. Jetzt sagt mir aber nix so, gell? Ja gut, scheiß drauf. Gut geht's, wir machen eine Pause. Und da, wo reißen wir da hin? Für die Pause. War der Sam da dabei? Nee, oder? Nicht, dass ich schon verschlungen hab. Die Pause machen wir. Machen wir wieder einen Weißlauf, oder? Tät ich sagen. Das ist am gemütlichsten. Einmal Weißlauf und zurück, tät ich sagen. Ihr braucht etwas? Einen Zwergenbarden. Könnt ich vielleicht den Mackert kriegen. Wenn ich Glück hab. Oh, was ist passiert? Du, warte mal. Ich hab doch einen besseren Bogen, oder? 21. 23. Der ist gestohlen. Dann mal weg. Gib mir die Waffe. Ihr seid jemand, der für Ergebnisse sorgt. Das gefällt mir. Ja gut, wird schon taugen, oder? Es liegt Frost in der Luft. Mir gehört der Pelagierhof direkt vor der Stadt. Pelagierhof, hat den schon geplündert? Kümmert sich während meiner Die Göttlichen sind euch hold, mein Freund. Bei der Pause machen wir. Wartet! Ich kenne euch doch. Machen wir damit. Bei Ismir, ihr habt geholfen, den Gülden Grünbaum zu retten. Worte können nicht beschreiben, was das für die Stadt bedeutet. Ihr wollt euch wohl mit einer alten Frau unterhalten. Eure gute Tat. Der blirrt wieder. Hat der vorher schon blirrt? Ich weiß gar nicht mehr. Vom Fleische emporgestiegen in das Reich des Geistes. Bei der Pause machen wir da rum. Dann rennen wir noch schnell das Kopfgeld ab. Bei der Kopfgeld. Wo kriegen die das bei ihr? Lasst eure Waffen in Anwesenheit des Jarl bitte stecken. Was benötigt ihr? Ich behalte euch im Auge. Ausgezeichnet. Ihr habt uns einen großen Dienst erwiesen. Hier ist eure Belohnung. Wenn ihr mich jetzt entschuldigen würdet, ich habe eine Stadt zu führen. Ja gut, muss mich entschuldigen. Bei 100 Goldstücken als Belohnung muss ich eine Pause einlegen. Vater sagt, dass ich zu jung bin, um mit einem Speer zu trainieren. Also übe ich mit meinen Fäusten. Pass auf, die Pause machen wir. Rorikstadt ist zwar ein hübsches Dörfchen, aber Moment, wir gehen da oben. Zum Magier. Das ist gemütlicher. Wenn zumindest ein Drache angreifen würde, das wäre schon etwas anderes. Pass uff, Freunde, do mache mer Pause. Un dann dät ich sage, beim nächsten Mal geht dann genau do weiter. Bis dann un Servus.